Sehr schön. Hier haben wir Mushu 6. Okay. Warum nicht? So. Die nächsten Magier. So, eine Verschnaufpause. Ja, Mensch. Würde ich brauchen. Aber hey, wir haben sie. Sehr schön. Oh. Kommen noch ein paar Weavern. Na gut. So, komm her, du Mistviech. Ey. Ey. Nicht einfach abhauen hier. Gibt's ja nicht. Katze. Will der einfach hier von mir abhauen? Kackendreist. Hier wollen wir, glaube ich, hin, ne? Ja. Irgendwas Grünes. Gut. Nehmen wir mal sowas hier. 7 oder höher. Nehmen wir doch die Verschnaufpause, die wir bekommen haben. Interessiert mich eh nicht. Jedenfalls nicht so sehr. Worauf wartest du? Ruf ihn. Nein, ich werde nicht zulassen, dass du ihm was antust. Dann bringe ich dich zum Schrein. Dieser Narr wird sofort angerannt kommen, wenn er dich hört. Genug jetzt. Das Biest ist nicht der Einzige, mit dem du es zu tun bekommst. Verschwinde, Kleiner. Du hast hier nichts verloren. Es sei denn, du möchtest auch mitschreien. Ja, wenn der Rohling eure Angstschreie hört, wird er mir in die Arme laufen. Spar dir die Mühe, Malefiz. Du bist hier? Nein, das darfst du nicht. Ich hatte dir doch gesagt, zu gehen. Lass mich in Ruhe. Ich möchte dich nie mehr wiedersehen. Bell. Wie kann sie nur so etwas sagen? Na gut, wenn du so empfindest, dann werde ich das akzeptieren. Mein hässliches Äußeres ist bloß die Strafe dafür, dass ich so egoistisch und unfähig zu lieben war. Ich wurde in ein Biest verwandelt, das niemand liebt, und wurde nur noch egoistischer. Bis ich dich traf, Bell. Kein Mensch außer dir hat mich je akzeptiert. Nach und nach erwärmtest du mein kaltes, egoistisches Herz. Nie werde ich die Zeit, die wir gemeinsam verbracht haben, vergessen können. Tut mir leid, aber ich kann dich nicht zurücklassen. Auch wenn du mich dafür hasst. Meine letzte egoistische Tat. Du Biest. Oh,
Sieh an, sieh an. Nie hätte ich gedacht, dass sich hinter der solch Hässlichkeit ein so schönes Herz verbirgt. Das schreit nach einer Planänderung. Beast, ich werde mir dein Herz statt Bells holen. Nein, nicht. So viel zur Planänderung. Ich bleibe bei Bells Herz. Es scheint, ihre kalten Worte waren kein Spiegel ihrer wahren Gefühle. Sie liebt dich, Beast. Ich spüre, wie ihr Herz für dich schlägt. Du elende Hexe, gib sofort Bells Herz frei. Wo ist sie? Sie ist da lang. Dorthin habe ich ihren Schatten huschen sehen. Was macht ihr eigentlich hier? Wir haben keine Zeit zum Reden. Wir müssen sie sofort verfolgen. Ihr helft mir? Na klar doch. Nach dem, was du ihm gesagt hast, müssen wir dir helfen. Los, holen wir uns Bells Herz zurück. Na und ob. Yay. Der Schlüssel des Seins. Oder des Meins, weil ich es ja, ne? Du bist es ja recht egoistisch, wie wir gehört haben. Vielleicht ist es ja doch der Schlüssel des Meins. Statt des Seins. Wer weiß. Wer kann das schon sagen? So, wir müssen. Lasset mich mal schauen. Okay. Wir müssen hier einfach hier rum. Dann. Dahin. Gut. Gut, gut, gut. Also jetzt nach rechts, dann geradeaus, dann rechts, dann geradeaus, dann links und dann nochmal links. So sieht's zumindest aus. Oder höher. Dann nehmen wir mal einen Premium-Raum. Der Premium-High hat niemals frei oder so. Autsch. Ja, toll. Ja, dann gehen wir nochmal rein. Ne? Ich habe nicht gesehen, was das war, was wir eingesammelt haben. Das war's schon. Wie jetzt? Na gut, dann war's das schon. Hier wollte ich nach links, hatte ich gesagt, ne? Ja. Hatte ich gesagt. Aber ich will hier auch einmal kurz nach oben. Denn hier kann ich noch Zeug kriegen. Und Zeug finde ich gut. Ich mag Zeug. Vor allem, wenn ich es kriegen kann. It's over.
Na komm, nein, nicht der. Dankeschön. So. Okay, starke Initiative. Yay. Rede ich halt nicht um Sora, ne? Ist doch egal. Ja. Ich hätte mal ordentlich drauf gucken sollen, was da für eine Angriffskarte liegt. Wow. Okay. Aber hat ja trotzdem gepasst. So, 5 oder höher. So, noch ein Premium-Raum. Da wollte ich hin, da wollte ich hin. Dankeschön, Dankeschön. Ach komm, ja, nehmen wir das noch mit hier. Wo ist der blöde? Da ist die Weaver. Na, komm schon. Der Weaver, keine Ahnung. Egal. Wer die das Weaver? Komm her, ich will dich anvisieren. Danke. Jetzt vielleicht ein bisschen. Dann eben so. Meine Fresse, ey. Immer diese dummen Schattendurche. Furchtbar. Okay. So, irgendwas Rotes. Da. Da. Und da. Mein Respekt, dass du es so weit geschafft hast, Beast. Zum Dank sage ich dir auch, wo Bell sich ab, wo Bell dich abwies. Meine schwarze Magie braucht Herzen von äußerster Schönheit. Bell war perfekt, tief in ihrem Herz lodert ihre Liebe für dich. Mit solch ungewöhnlicher Helligkeit. Doch sie hat meine Pläne durchschaut. Indem sie ihre Liebe zu dir leugnete, entzog sie mir ihr Herz. Aber sie hat mich gerettet. Mich beschützt. Sie konnte ihre wahren Gefühle nicht verbergen. Ich hab genug gehört. Gib Herz frei, Malefiz. Sofort. Wenn nicht. Strapaziere nicht meine Geduld. Ist dir nicht klar, weshalb ich dir das alles erzähle? Doch nicht etwa, weil ich so nett bin. Ich habe es nur getan, um deine Zweifel auszuräumen. Jetzt erstrahlt dein Herz wieder in Liebe zu Bell.
Ich werde mir auch dein Herz nehmen, Monster. Das wirst du nicht. Ihr wagt es mir zu trotzen, ihr jämmerlichen Narren. Ja, das wagen wir. Ich bin nämlich ein ziemlicher Trotzkopf. Das hatte ich befürchtet. Sag mal. So. Hallo? Okay. Sehr schön. Jetzt locker reichen, um hier die letzten HP noch wegzukriegen. Aber Ticket. So, weg. First try. Mit einem kompletten Cheese Deck. So viel Käse in dem Deck, ey. Aber hey, Stufenanstieg. Yay. Ich eine neue Combo. Bitte, vielleicht. Flasht? Nee. Okay. Kein neues Spezialmanöver. Dann nehmen wir mehr KP. Wie immer. Bell. Was für ein Glück. Bitte vergib mir. Ich musste grausam zu dir sein. Aber ich konnte meine wahren Gefühle wohl nicht verbergen. Ich muss mich bei dir entschuldigen. Für einen Moment zweifelte ich an deiner Liebe.
Ich möchte nie wieder an diese Verzweiflung denken müssen. Dann tu's nicht. Lass uns durch die traurigen Erinnerungen. Lass uns die traurigen Erinnerungen durch glücklichere ersetzen. Sofort. Bäh. Oh je, die beiden sind ja völlig gefühlsduselig. Wir sollten sie jetzt besser allein lassen. Gute Idee. Lass uns gehen. Ja, lass uns gehen.